Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuesten Video. Es ist lange her, dass ich mich bei euch gemeldet habe. Es gibt einen Grund dafür und zwar steht der hinter mir. Ich habe mir eine Strickmaschine gekauft. Es war so circa 3 Monate vor Weihnachten habe ich mir diese Maschine gekauft und zu Beginn war es eine Hassliebe. Ich hätte die Maschine am liebsten sofort in die Tonne gehauen, weil nichts funktioniert hat. Aber Weihnachten ist ja die Zeit der Geschenke. Und da habe ich dann 3 Monate lang tatsächlich Socken, Mützen, Schals und Loops gestrickt. Und in der Zeit habe ich mich natürlich sehr mit meiner neuen Maschine auseinandergesetzt. Und seitdem liebe ich es. Ich muss gestehen, der letzte ausschlaggebende Punkt, warum ich mir gedacht habe, boah, Maschine stricken ist definitiv mein Ding, ist dieser Pulli da hinten, den ihr seht. Und auch der Pulli, den ich hier trage. Und zwar habe ich den nicht nur auf der Maschine gestrickt, sondern ich habe auch hier, ich zeige es euch mal kurz, dieses wunderschöne Lochmuster hier. Das habe ich von Hand manipuliert auf der Maschine. Und als ich den Pulli dann final zusammengenäht habe, also die einzelnen Teile zusammengefügt habe, wie beim klassischen Stricken, da war ich wirklich hin und weg. Ich finde das so schön. Also dieser Pulli dort hinten ist genau das gleiche. Das ist der gleiche Schnitt. Die gleiche Manipulation. Es ist aber eine ganz andere Wolle. Und zwar ist das die ganz klassische Sockenwolle. Und das ist eine Merino-Polyester-Mischung. Super schön, warm, robust, super. Und das hier ist eine Mohair-Seiden-Mischung. Ein Traum, sage ich euch. Also diejenigen unter euch, die schon mal mit Seide gestrickt haben, wissen genau, was ich meine. Es ist jetzt relativ warm draußen heute und hier drin im Haus ist immer relativ kühl im Verhältnis. Und das ist überhaupt kein Thema. Natürlich auch wegen dem Muster. Seht ihr, ich habe das auch hinten. Das ist natürlich nochmal, da kann die Luft ein bisschen durchzirkulieren. Aber auch die Mischung, die Materialmischung, mega, kann ich nur empfehlen. Und jetzt habe ich mir gedacht, da ich ja wirklich so begeistert bin von dem Maschinenstricken, Maschinenstricken ist nicht vergleichbar mit Handstricken. Also ich werde definitiv weitere Tutorials zum Thema Sockenstricken machen. Ich habe auch da hinten schon ein Projekt, das angefangen ist. Also da wird noch was kommen. Aber das Maschinenstricken ist einfach genau mein Ding. Also es ist diese Kombination aus Technik, also alte Technik, in Kombination mit diesem Stricken und diesem, ja, ich färbe ja auch meine Wolle selber. Es macht einfach so viel Freude. Und jetzt haben wir gedacht, entweder lasse ich es mit den Videos oder ich nehme euch einfach mit auf diese Reise. Und da ich mitbekommen habe, dass wenn ich anderen Leuten davon erzählt habe und vorgeschwärmt habe, wie schön das ist, das Maschinenstricken und was man da alles kreieren kann, da habe ich gemerkt, dass es Menschen interessiert. Also, dass sie wirklich, ja, das ganz spannend finden, was man da so alles machen kann. Und da habe ich gedacht, ich nehme euch einfach mit auf meine Reise. Und wie gesagt, diesen Pulli habe ich schon fertig gestrickt. Und heute möchte ich euch zeigen, wie ich diesen Pulli, ich zeige ihn euch nochmal, diesen wunderschönen, das ist ein doppelter Rollkragen, diesen wunderschönen eigentlich Sommerpulli stricke. Natürlich jetzt in der Retrospektive, weil ich ihn ja jetzt schon trage, aber ich habe für euch diesen Prozess mal mit aufgenommen und ich würde euch jetzt einfach zeigen, wie das Ganze funktioniert. Und wenn ihr einfach Fragen habt oder Anregungen habt zukünftig, wenn ihr wissen wollt, wie genau zum Beispiel dieses Muster entstanden ist oder wie lange das Ganze dauert, was auch immer, was euch interessiert, schreibt es in die Kommentare und dann werde ich beim nächsten Video definitiv darauf eingehen, weil
ich finde es schön. Es macht mir wirklich Freude und ich habe gemerkt, dass andere Menschen auch Freude empfinden, wenn man ihnen zeigt, wie diese Handwerkskunst funktioniert. Und daher, lange Rede, gar keinen Sinn. Lasst uns einfach anfangen und ich zeige euch, wie ich diesen Pulli gestrickt habe. Bevor ich es vergesse, so schaut die Maschine aus. Ich habe eine Pfaff Duomatic. Das ist eine Strickmaschine, die es heutzutage eigentlich gar nicht mehr gibt. Also die werden nicht mehr produziert. Jede Maschine, die ihr so auf dem Markt findet, ist definitiv gebraucht. Und diese Maschine hier wird so circa 50 Jahre alt sein. Und ihr seht hier, dass diese Maschine hier vorne ein Nadelbett hat und auch hier hinten ein Nadelbett hat. Also man kann hier hinten Nadeln hervorschieben. Man sieht, da seht ihr das. Und man kann aber auch vorne Nadeln hochschieben. Das heißt, das ist eine 2-Bett-Strickmaschine. 2-Bett-Strickmaschinen sind super, weil man da relativ unkompliziert sowas Schönes wie dieses Rippenbündchen stricken kann. Das kann man mit Einbettmaschinen auch machen. Allerdings ist es ein bisschen aufwendiger, als wenn man eine 2-Bettmaschine hat. Und wie gesagt, nachdem ich jetzt weiß, wie man sie lieb haben muss, wie man sie pflegen muss, funktioniert das wunderbar. Und man kann wirklich extrem viele spannende, kreative Sachen auf dieser Maschine machen. Und sehr gerne nehme ich euch mit auf meine Reise. Ja, und hier seht ihr die Wolle, die ich für dieses Projekt gewählt habe. Eine wunderschöne Seiden-Mohair-Mischung in einer ganz schönen Färbung, die ist mir wirklich ganz toll gelungen. Und jedes Projekt, ja, das steht und fällt mit einer guten Planung. Und deswegen, ja, dieser dicke Pack Papier ist tatsächlich meine Anleitung. Aber nicht erschrecken, ich habe mir einfach sehr, sehr viele Checklisten erstellt, weil ich gemerkt habe, wenn ich das nicht mache, kann ganz schön viel schief gehen. Und dementsprechend lieber ein bisschen akkurater arbeiten, als dass ich ständig von vorne anfangen muss. Hier seht ihr den Anschlagkamm. Das ist nämlich ein Gewicht, das ich zwischen beide Betten einhänge, weil eine Strickmaschine ein Gewicht zum Abstricken braucht. Nur wenn da schön viel Gewicht immer ist, kann man auch sauber stricken. Apropos Stricken, ja, irgendwann mal kann man damit auch anfangen. Und hier seht ihr, wie ich mein 1-1 Bündchen stricke. Nachdem es fertig ist, werden alle Maschen von vorne nach hinten übertragen. Und das mache ich, weil ich gleich glatt rechts weiter stricken möchte. Es gibt Tools dafür, allerdings muss ich gestehen, mache ich es am liebsten von Hand, weil die bei mir nicht ganz so zuverlässig sonst sind. Hier seht ihr das Bündchen und sauber gestrickt, einfach wunderschön. Apropos wunderschön, ja, hier seht ihr, wie ich draußen stricke. Und so wie ihr eure Stricksachen von Hand mit nach draußen nehmt, habe ich einfach mal meinen ganzen Tisch mit nach draußen genommen und draußen gestrickt. Die Maschine ist ja so robust, der macht die Sonne nichts aus, ist ja ohne Computer, sondern wirklich alles rein maschinell. Und das ist wunderbar genau für solche Sachen. Hier seht ihr gerade, wie ich mein Lochmuster kreiere. Es gibt natürlich auch Möglichkeiten, Lochmuster auf der Maschine zu stricken. Allerdings ist man natürlich da auf bestimmte Sachen ein bisschen limitiert und ich wollte eben so ein bestimmtes Muster, das mir so im Kopf herumschwebte, realisieren und das ging eben nur von Hand.
Bisschen mehr Aufwand, aber das finde ich nicht schlimm. Jetzt bin ich wieder drinnen und hier seht ihr meinen Ärmel an der Maschine. Wunderschön, allein von hinten. Und ja, so sehen die Abnahmen dann aus. Also funktioniert wunderbar auf der Maschine. Ich konnte wunderschön meine Ärmel formen und auch hier mein Bündchen. Also ein Traum, Wolle, Färbung, also wirklich wunderschön. Und jetzt verzeiht es mir, aber ja, ich habe meine Ärmel sehr hart geblockt, weil es geht jetzt ans Zusammennähen. Und ich mag es einfach nicht, wenn es mir so reinrollt die ganze Zeit. Sehr glatt rechts gestrickt, der Ärmel und auch die Seitenteile. Und da tue ich mir einfach leichter, wenn ich das so mache. Dennoch einmal kurz alle Zentimetermaße checken. Nicht, dass ich beim Blocken etwas verzogen habe. Das wäre schlecht, weil es geht dann an die Maschine. Und das ist eine Technik, die ich für mich jetzt gerade erst erlerne. Möchte ich nämlich auf der Maschine meine einzelnen Teile zusammenstricken, damit ich einfach ein bisschen materialschonender arbeiten kann. Funktioniert genauso wie von Hand, weil es, wie ihr seht, auch von Hand gemacht wird. Hier seht ihr meinen Ärmel, den ich gerade in das Armloch einfüge. Und das mache ich von Hand auf meinem Schoß mit einer Art Häkelnadel. Und da ich ja eine Näherin bin, weiß ich, wie man einzelne Teile zusammenfügt. Das ist jetzt kein Thema für mich. Aber ja, es ist schon ein ganz schöner Mehraufwand. Tja, zum Schluss alle Fäden nochmal kontrollieren und schauen, dass nichts auseinanderfällt. Und dann zum Schluss endlich das gute Stück wenden, damit ich es wirklich mal in der ganzen Pracht bestaunen kann. Ja, einfach wunderschön. Ich liebe es. Ich liebe den doppelten Rollkragen. Ich liebe hier mein Muster. Also ganz toll. Und natürlich die Färbung. Wow, also die ist mir wirklich ganz toll gelungen. Fand ich wirklich schön. Und für euch noch einmal mein Lochmuster im Detail. Und ach, ein Traum von Sommerpulli. Ich liebe ihn. Meine Lieben, vielen Dank fürs Zusehen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht zu sehen, wie ich diesen schönen Pulli gestrickt habe. Als nächstes, glaube ich, werde ich ein Tuch mit euch stricken. Und zwar ein XXL-Tuch. Ich habe ein Tuch von Hand gestrickt. Mag ich total gern, aber ich weiß noch, dass ich da eine Ewigkeit gestrickt habe. Das kann ich das nächste Mal euch zeigen. Das bringe ich vielleicht mit vor die Kamera. Wollte ich damals eigentlich ein Video machen, habe ich dann doch nicht, weil es doch relativ einfach war. Aber ich zeige es euch das nächste Mal. Und dann machen wir gemeinsam auf der Maschine ein XXL-Tuch. Und mir schwebt da schon was vor. Ich freue mich total darauf. Also bleibt dabei. Und wenn euch das Video gefallen hat, Daumen nach oben. Wenn ihr Fragen habt oder irgendwas genau Spezifisches wissen wollt zur Strickmaschine oder sehen wollt, wie man bestimmte Sachen macht, dann schreibt es mir auch in die Kommentare bitte. Ich gehe gern darauf ein. Und jetzt wünsche ich euch einen schönen Tag, Abend, Nachmittag, was auch immer ihr gerade habt. Und ich freue mich, wir sehen uns bald wieder. Bis dann. Tschüss.